willkommen auf unserem YouTube-Kanal Abt Sportsline TV. In dieser Folge möchten wir Ihnen einen Blick hinter die Kulissen unseres Unternehmens ermöglichen. Ich stehe hier in der Entwicklungsabteilung, in der sich die Ingenieure der Konzeption neuer Leistungssteigerungen annehmen. Richard ist Ingenieur bei uns im Haus und entwickelt zusammen mit seinen Kollegen unsere Leistungssteigerungen. Hallo Richard. Hallo Björn. Verrat uns doch mal als allererstes, um was für einen Prüfstand handelt es sich hier? Es handelt sich um einen Prüfstand von unserem Technologiepartner, der Maha in Haldenwang, und der Prüfstand heißt IPS 1000 mit Scheitelrolle. Okay. Es gibt ja Fronttriebler, Hecktriebler, Allradler. Kann man das alles darauf bedienen oder wie funktioniert das? Dieser Prüfstand kann das alles abdecken. Wir haben sowohl Front- und Heckantrieb können wir fahren, wie auch Allrad. Wir können den Achsenabstand vom Fahrzeug auf diesen Rollenpaarungen einstellen. Es gibt zwei Varianten von Rollentypen. Einmal die Scheitelrolle, die eine große 30 Zoll Rolle darstellt, und einmal eine Doppelrolle, die sind kleine Rollen. Da ist natürlich der Rollwiderstand auf der Rolle ja höher und deswegen sind die Mess- und die Genauigkeit auch höher. Okay, und von welchen Leistungswerten spreche ich hier dann? Pro Rollenpaarung können wir 1100 kW aufnehmen. Das sind umgerechnet gute 1500 PS und das ist schon ganz schöne Leistung. Das heißt für mich, ich habe theoretisch zumindest ein Auto mit 2800 PS und kann euch das vorbeibringen? Du könntest das gern bringen, nur die Frage ist, ob wir das traktionsmäßig dann auf die Rolle bringen. Und welche Geschwindigkeiten werden dann gefahren? Geschwindigkeiten gehen gut über 300. Sehr eindrucksvoll. Das bedeutet dann natürlich, das Fahrzeug muss perfekt festgeschnallt sein, oder? Die hohen Zugkräfte, die nehmen wir hinten über diagonale Ketten auf und vorne ist er noch zusätzlich verspannt über Spannbänder. Okay, können wir uns das mal angucken, wie das Natürlich, funktioniert? gerne. Danke. Hier siehst du die Ketten liegen. Okay. Hier vorne haben wir eben unsere Spanngurte, unsere Zugbänder, die diagonal verspannt sind, und zur Sicherheit, falls einer reißt, haben wir noch zusätzlich Gurte am Abschlepphaken mit dran. Okay, das heißt, es dauert auch ein bisschen, bis ein Auto wirklich festgeschnallt ist. Ja, es dauert so gute 15 bis 20 Minuten je nach Fahrzeug, ob man noch irgendwelche Abdeckungen wegmachen muss. Die nächste Frage, die sich mir jetzt stellt, ist, das Fahrzeug wird mit 200 km/h gefahren oder mehr. Es steht aber, das heißt, es gibt keinen Fahrtwind. Ja, ist ein großes Thema. Wir haben ein ziemlich starkes Kühlgebläse, macht 90.000 Kubikmeter pro Stunde. Und Fahrtwind ist ungefähr simuliert 200 km/h. Damit auch genug Luft unter dem Fahrzeug durchkommt, um auch die Abgasanlage genügend zu kühlen. Wir haben jetzt gerade in RS3 gemessen. Das Auto hat serienmäßig 367 PS. Was hat er jetzt mit unserer Power S-Stufe dann? Wir haben mit unserer Power S-Stufe 456 PS aus diesem Fahrzeug herausgeholt. Das ist ein bisschen mehr, wie wir eigentlich verkaufen. Wie sieht dann ein fertiges Protokoll aus nach so einer Messung? Die fertigen Daten sind die relevanten Kurven wie Drehmoment und Leistung. Das war unsere erste Folge Abt Backstage. Viele weitere interessante Themen werden folgen. In diesem Sinne vielen lieben Dank an dich, Richard, für deine Hilfe, für deine Zeit. Eine schöne Mittagspause und wir sehen uns bald wieder. Abt Sportsline, from the racetrack to the road.